Grüß dich, herzlich willkommen. Schön, dass du da bist. Ich freue mich, dass du mir ein klein wenig Gesellschaft an meinem Lagerfeuer leistest. Ich möchte heute mal darüber sprechen, dass ein Wort auch ein Virus sein kann. Dein Bewusstsein erschafft deine Realität. Dein Glaube, oder besser gesagt, deine Überzeugung ist zusammen mit deinem Gefühl die umsetzende und erschaffende Kraft in dieser Welt. Wenn du dein Handeln danach ausrichtest, wirst du genau das erhalten, woran du denkst bzw. glaubst. Egal, ob es etwas Positives oder etwas Negatives ist. Das ist ein göttliches Gesetz. Es war schon immer so und wird immer so sein. Wenn du das Wort Virus hörst, assoziiert dein Verstand sofort ein Bild. Ich vermute mal, du stellst dir einen kleinen roten Noppenball mit Saugnäpfen vor. Dieses computergenerierte Bild ist ja derzeit dank Corona sehr häufig in den Medien zu sehen. Du stellst dir dann wahrscheinlich auch noch vor, wie Tausende von diesen kleinen Dingerchen durch die Luft fliegen und uns sozusagen überall begegnen können. Wir atmen sie ein und schwupps werden wir krank, da dieser kleine Noppenball sofort kleine Kinderchen bekommt, wenn er es in unserem Körper schön muckelig hat. Ist dir eigentlich bewusst, dass dies nur eine Geschichte ist? Eine Geschichte, die du glaubst. Eine von dir nicht selbst nachgeprüfte Geschichte, die dir aber Angst macht und dich Dinge tun lässt, die absolut nichts mehr mit Logik oder fundierter Wissenschaft zu tun haben. Es genügt, dass du es glaubst und schwupps ist es deine Realität. Hast du gewusst, dass Virus auch Gift bedeutet? Merkst du was? Und schon entsteht ein neues Bild in deinem Kopf. Nur weil ich das Wort Gift gesagt habe. Eine völlig andere Assoziation. Denn Gift fliegt nicht willkürlich irgendwo herum. Es kann sich im Wasser oder in der Nahrung befinden. Oder wird gezielt als Giftspritze, Giftpfeile oder Giftgas eingesetzt. Alles ist örtlich begrenzt und verbreitet sich nicht wahllos auf der ganzen Welt. Eine völlig andere Situation, oder? Es genügt nur ein Wort und schon bist du komplett in einem anderen Film, beziehungsweise, wenn du das glaubst, in einer anderen Realität. Könnte es nicht vielleicht sein, dass das eigentliche Virus das Wort ist? Wir leben in einer Welt, in der täglich eine regelrechte Informationslawine über dich hereinbricht. Darunter auch eine große Menge an immer gleichen Schlagwörtern und Bezeichnungen. Besonders die Medien benutzen sie ganz gezielt und verbinden damit bestimmte Informationen. Informationen, die nicht unbedingt der Wahrheit entsprechen müssen. Es genügt nur, dass du es oft genug siehst oder hörst. Das alles passiert ganz nebenbei und oftmals merkst du es gar nicht. Aber dein Unterbewusstsein merkt es eben schon. Es speichert diese Wörter in Kombination mit diesen Informationen ab und je nachdem, ob es eine positive oder negative Information war, fühlst du dich dann eben gut oder schlecht oder beurteilst etwas in die eine oder in die andere Richtung. Man nennt das auch Framing. Framing kommt aus dem Englischen und bedeutet im Grunde genommen sowas wie einrahmen. Also du rahmst ein Wort ein mit einer bestimmten Bedeutung. Ein Wort trifft auf dein Bewusstsein, dringt dort ein und löst in dir Emotionen aus, wie zum Beispiel Freude, Angst, Ablehnung oder Wut. Jeder Mensch hat unzählige dieser Frames abgespeichert. Das beginnt schon mit dem Wort Schule. Na, hast du etwa gerade ein etwas unwohliges Gefühl? Falls ja, dann waren es vermutlich deine negativen Erfahrungen, die du in deiner Schulzeit erlebt hast oder vielleicht gerade noch erlebst.
Sobald ein Wort eine Emotion bei dir auslöst, ist es bei dir sozusagen geframed. Jetzt gibt es aber nicht nur Frames, die du dir selbst durch deine eigenen Erlebnisse und Erfahrungen geschaffen hast, sondern auch Frames, die dir von anderen Menschen und auch von den Medien ganz gezielt eingepflanzt werden. Was empfindest du zum Beispiel, wenn ich sage Krebs? Hast du jetzt ein Bild von einem Krebs im Wasser oder am Strand im Kopf oder dachtest du an die Krankheit? Ich vermute mal Letzteres, da das ständig im Fernsehen präsent ist und deshalb in dir ein eher ungutes Gefühl auslöst. Stimmt's? Das liegt vermutlich daran, dass du das Wort Krebs mit Tod assoziierst. Vielleicht hast du sogar selbst jemanden in deiner Familie oder im Freundeskreis, der an Krebs verstorben ist. Ich habe bei diesem Wort immer ein Bild von einem blassen Menschen ohne Haare und mit Augenringen im Kopf, der mit einem OP-Leibchen auf einem Krankenbett sitzt und mich traurig ansieht. Und warum habe ich das? Weil ich so oft solche Bilder im Fernsehen gesehen habe. Interessant dabei ist allerdings, dass all diese Symptome nicht vom Krebs kommen, sondern von der Chemotherapie. Der Krebs lässt dir deine Haare nicht ausfallen. Mein Vater ist auch an Krebs gestorben. Er hatte Leberkrebs. Es wurde leider so spät diagnostiziert, dass es schon zu spät war für eine Behandlung. Er starb völlig abgemagert, nur 3 Monate nach der Diagnose. Obwohl ich seine letzten Tage miterlebt und selbst gesehen habe, wie er immer weniger wurde und zuletzt nicht mal mehr aufstehen konnte, denke ich trotzdem bei dem Wort Krebs immer noch an einen haarlosen, blassen Menschen, der auf einem Krankenbett sitzt und mich traurig ansieht. Ich sehe nicht meinen Vater, sondern das Bild, was mir ständig immer wieder in den Medien gezeigt wird. So stark kann Framing sein. Dieses Wort, das eigentlich ein Schalentier bezeichnet, kann deshalb sogar Todesangst in dir auslösen, vor allem wenn es jemand zu dir sagt, der einen weißen Kittel anhat. Ich weiß echt nicht, wer auf so eine blöde Idee gekommen ist, eine vermeintlich unkontrollierte Zellwucherung so zu nennen. Aber wäre der Krebs dazu in der Lage, hätte er bestimmt Klage eingereicht wegen Anschwärzung seines Namens. Aber zurück zum Thema. Wie bereits gesagt, wird Framing ganz gezielt von den Medien eingesetzt, um zu manipulieren und die Meinung der Massen in eine bestimmte Richtung zu bewegen. Das ist keine Verschwörungstheorie, sondern ein Fakt. Dr. Daniele Ganser hat hierzu übrigens in der Schweiz einen sehr interessanten Vortrag gehalten. Ich weiß allerdings nicht, ob er wegen der aktuellen Zensur auf YouTube noch zu finden ist. Im Grunde genommen funktioniert Fernsehen wie Massenhypnose. Denn sobald du den Fernseher einschaltest, wirst du bereits programmiert. Es prasseln Bilder, Worte, Musik und Geräusche auf dich ein. Und du sitzt lethargisch da und lässt dich berieseln. Deshalb heißt es ja auch Fernsehprogramm. Television. Schon mal drüber nachgedacht? Egal ob in den Nachrichten, im Frühstücksfernsehen, bei Serien oder Hollywood-Blockbustern. Überall verstecken sich unterschwellige Botschaften und Frames, die du über Jahre hinweg aufgesaugt und gespeichert hast. Sie beeinflussen ganz unbewusst dein Denken, deine Wahrnehmung und deine Meinung. Das klappt sogar so gut, dass du echt glaubst, dass deine Meinung wirklich deine Meinung ist. Hammer, oder? Ist dir beispielsweise schon aufgefallen, dass in Hollywood-Filmen die Bösewichter häufig von deutschen Schauspielern gespielt werden? Könnte das vielleicht daran liegen, dass Deutschland im Zweiten Weltkrieg so... Anderes Beispiel. Wenn es in einem Film um einen Terroranschlag geht, siehst du in der Regel immer dunkelhäutige, schwarzhaarige, muslimisch aussehende Menschen. Vorzugsweise mit einem MG in der Hand. Ich weiß jetzt nicht warum, aber es gibt so viele Menschen auf der Welt. Warum kommen Terroristen immer nur aus dem Nahen Osten? Hat das vielleicht einen bestimmten Grund? Sollst du das vielleicht unterschwellig denken?
Überkommt dich nicht auch manchmal ein komisches Gefühl, wenn du auf der Straße dann so einem dunkelhäutigen, schwarzhaarigen Mann begegnest? Jetzt mal ganz ehrlich, hast du dich nicht mal wenigstens ein klein bisschen gefragt, ob das ein Terrorist sein könnte? Ich weiß nicht, wie es bei dir ist, aber ich hatte früher tatsächlich solche Gedanken. Das ist natürlich totaler Blödsinn, aber die Programmierung sorgte dafür, dass ich so einen Quatsch dachte. Es ist sogar eine komplett haltlose Unterstellung. Aber da ich so etwas in unterschiedlichen Filmen und Serien sah und in den Nachrichten dann immer von rechtsradikalen Muslimen gesprochen wurde, wenn es um einen Terroranschlag ging, entstand in mir dieses falsche Bild. Und ich denke, nicht nur bei mir. Seit mir die Bedeutung von Wörtern und Sprache so richtig bewusst wurde, konnte ich schon viele dieser Frames auflösen. Mir ist natürlich vollkommen bewusst, dass jeder Mensch gleich viel wert ist und niemand für seine Rasse oder Hautfarbe verurteilt werden darf. Wir sind alle eins und im Grunde genommen wollen wir doch alle nur das Gleiche: in Frieden leben. Deshalb ist es so wichtig, dass du erkennst, wie sehr du durch Wörter beeinflusst wirst. Ein einziges Wort kann Angst und Panik in dir auslösen. Und wenn du jeden Tag im Fernsehen erneut dieses Wort hörst, wird dieser Angstporno auch nicht aufhören. Wenn du mal alle äußeren Einflüsse abschaltest, den Fernseher, das Handy und so weiter, und dann ganz in die Stille gehst, kannst du tief in dir die tatsächliche Wahrheit erkennen. Am Anfang ist sie noch recht leise, aber wenn du das öfter machst und du dich immer weniger von den äußeren Dingen beeinflussen lässt, wird sie immer lauter und lauter. Sie ist voller Licht, Vertrauen, Liebe und Frieden und erschafft dir das Leben, das du dir von Herzen wünschst. Ich garantiere dir, wenn alle Menschen nur 4 Wochen ohne Handy und Fernseher leben würden, wäre die Angst verschwunden. Eine Lüge musst du täglich wiederholen, damit sie nicht vergessen wird. Die Wahrheit aber ist einfach nur da, ganz mühelos. Sie ist in dir. Sie ist dein Gefühl, dein tiefes Wissen. Lass dir bitte von niemandem in deine Realität reinquatschen. Sag Nein zu allem, was dir seltsam vorkommt und dir Angst macht. Und bleib auf deinem inneren Weg. Denn dieser Weg geht in ein glorreiches neues Zeitalter. Eine neue Erde, auf der sich alle Menschen die Hand reichen und gemeinsam ein Paradies erschaffen. Ja, das war's auch schon wieder für heute. Vielen Dank, dass du wieder bei mir warst. Wenn es dir gefallen hat, freue ich mich über ein Like oder einen netten Kommentar. Und wenn du möchtest, dann schau doch wieder einmal vorbei. Bis dahin wünsche ich dir nur das Beste.